Doch du in den neuen Assassin's Creed Shadows diesen Soundbug, also dieses Soundproblem, dass ihr einfach nach gewisser Zeit keinen Game Sound mehr richtig habt. Dann habe ich jetzt die Lösung für euch, ist total einfach. Ihr geht einfach in euren Datenträger rein, auf Benutzer, dann in den Testordner, in die Dokumente. Dann seht ihr hier diesen Assassin's Creed Shadows Ordner. Drückt ihr einmal drauf, dann habt ihr hier genau eine Datei. Die Datei öffnet ihr einfach mit dem Windows Editor und dann seht ihr hier bei Language. Bei Sound müsst ihr jetzt bei euch, wenn ihr das Problem habt, müsst ihr hier EN und US stehen, also den englischen Sound. Hier müsst ihr einfach nur, wie jetzt ich hier, auf de-großes.de machen und schon müsste das Problem gelöst sein. Total einfach und jetzt wünsche ich euch wieder viel Spaß beim Spiel mit Ton.